Moin Moin ihr geilen Schnittchen und herzlich willkommen zu GTA on The Line Challenge der macht doch gar nicht die Ansage Sir und Sepp die stehen hier einfach am Start rum Ja aber meine... Der controller funktioniert nicht Alter! Ich hab dir die gerade aus der Hand gekürzt. Alter! Alter! Ich hab so ne unfassbar widerliche Karte gezogen. Pferd trifft, mag man so umschlagen. Oh! Oh Gott! Ich hab da so Wurf extra, also werf ich mal direkt zum... Oh Gott! Oh Gott! Hier, warte! Das Pferd ist doch eigentlich nichts anderes als ein Motorrad-Skin, oder nicht? Nee, das ist Pitspiel. Nee, das Pferd auch ganz komisch. Das Pferd auch komisch. Ahahahahaha! Oh! Okay! Da ist der geilste Schwanz! Yo! Oh nein! Das ist jetzt... Während des Sexes mag ich es über... Schwanzbillen lag mit Guacamole-Geschmack nachzudenken. Ich hab' ich gestern noch gegessen. Ja! Schwanzbillen lag mit Guacamole-Geschmack! Alles schön! Es gibt noch keinen Namen, der mehr als fünf Buchstaben hat. Neun mal drei sind 270. Kann ja tatsächlich auch zu Hause gut Kino gucken. Im Zweifel. Ich hab' meine Schernenbrille auf. Deswegen... Was? Rammert einen schnellen Finger. Aber manchmal lohnt sich das nicht unbedingt. Ihr das denn schon? Aber bei Frauen lohnt sich. Jetzt ist mein Blue weg! Oh Gott! Weil ich... Ulta, mach Schutz! Ich hab' nichts! Ich hab' nichts! Oh, ich hab' Sonjas! Boah! Ich hab' nichts! Ich bin ja richtig scheiße heute! Mein erstes Mal hatte ich Newburg Ring 1997. Da war ich ganze acht Jahre alt! Ich hab' nichts! Ich mein' lustig ist, ich brauch' die Brille gar nicht, weil ich mit Augen zu irgendwie... Ich brauch' diese Dunkelheit überhaupt, damit ich überhaupt was quasi mir vor meinem geistigen Auge... Ja, damit du dir... damit du nicht selber... Genau! Nee, damit ich... Nee, damit ich halt überhaupt... Weißt du, von meinem geistigen Auge denken kann? Another one! Lieben das Seepferdchen sehr, dass die... Dass die... Dass die... Dieses... Gesch... Jetzt schmeiß ich mir den Stift weg! Dass sie dieses... Dieses Geschöpf überhaupt... Nimm Kind gibt, wo das ab 18 ist, ja? You're a genius! Aber ich hab' noch nicht gesagt, dass ich das schon mal gespielt hab! Hey, ich hab' meinen Grundkurs vor fünf Jahren gekriegt, ja? Ich muss mal mehr in den Kindergarten gehen, glaub' ich. Jetzt wird's nochmal eng und ernst! FBO, open up! Hallo, ich muss mal links... Ja Fuhr, du bist ein Hurensohn! Ich schwör' deine scheiß Affenmutter ist gefickt morgen! Von Jesus! Wenn du bei diesem Spiel einmal aus dem Flow raus bist, dann bist du echt aus dem Flow raus. Aber die strecken... Aber ja, mit dem Gewicht... Ähm... Klar, hast du natürlich mehr Gewicht, logischerweise. So! Ja, dat passt! Was ist die Steigerungsform von Hurensohn? Hurensohn... Soniga, oder was? Jonathan Steiger, aber schöner! Jonathan Steiger... Jetzt versteh' ich dann auch erst, was ich gerade gedacht hab', das ist halt doppelt so schlimm! Und er aass! Nur wegen gesessen! Was weiß ich! Alter, was die Geile mit zwei! Alter, ich mach' hier grade richtig geil mit einem zu zweit! Boah, dat war aber mal hier'n Jumpstart, ey! Das war einfach scheiße! Mann, ey! Das war einfach scheiße! Mann, ey! Lass' du doch einfach da! Gehst einfach hin, nimmst so'n Tuch und fragst, riecht das für dich auch noch? Oh, gut! Ja, hätt' ich jetzt auch gesagt! Alter, Bram, auf jeden Fall neidisch! Fight the deal, ey! Schade! Das pinke Battle der Sch... Komischen Leute! Frosch im Hals! Und schluck auf gleichzeitig auch noch, Alter! Was ist los? Was geht denn bei dir? Jetzt ist er richtig aufgeregt! Hey, wir haben vorhin gewonnen, das reicht für dich! Selbst wenn ich nur mit einem halben Auge zuhöre! Ja, ey! Cooler Satz! So gut! Er hat so'n Acornio, Mann! Oder halt, oder auch im Zweifel, wie leicht! Ja! Guck mal, ich hab so'n knacken Namen wie ein Mann! Echt'n Scheiß, Mann! Warum machst du nicht die Banane mit? Na, aber der Abdeck! Oder Nuss! It's treason, Ben! Alle Asylsuchenden, die versuchen über das Mittelmeer in die EU zu gelangen, sollen in ihre Heimatländer zurückgeführt werden! Ne, da bin ich dafür! Wir wollten ja schon einen Zaun bauen, äh, bei Griechenland, ja, damit die ganzen Flüchtlinge hier nicht reinkommen. Jetzt kommen sie übers Wasser, diese Schlitzaugen, ja, die machen sich immer wieder neue Wege! So nicht! Nicht mit uns, ja! Ja, hier, Fachkräfte! Fachkräfte finden wir super, aber nicht die Ausländer! Ja, die brauchen wir nicht! Schwule! Lesen! So nicht! Diese Unzucht mit Tieren nicht getrieben in Deutschland! Da ist die Frau zuhause am Herd, der Mann, der geht arbeiten, die Kinder gehen in die Schule und das ganze Park, ja, was sich gegenseitig in der Schweiz entdeckt! Können wir alle gehen! Nein, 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 nein! Ich kreff mich immer nach vorne mit meinem geilen Faskel und dann krieg ich ihn gefressen! Entschuldigung! Ich bin jetzt reingefallen! Ich bin voll schade! Scheiße! Oh, lol! Kassionsfurt! Mein Kopf ist das beste Kopf-Rechen-Instrument! Komm schon! Ja, belastend! Jo! Ja, Tobi! Boom! In der ersten Runde! Jeder, ey! Ja, dann zieh erst! Zweite! Komm schon mal in Australien! Komm schon! Oh! Was ist das? Was ist das? Was ist das? Du wolltest doch mal in Australien! Oh mein Gott! I'm early! Also, ich bin ehrlich! Okay! Dann geht's weiter an Dramm! Ich will mal wissen, wie ich aussehe! Ach du heiliger! Wenn wir in den Kiefer wären, ja, und dann ein cooler Baum wäre, könnte man zum Kieferorthopäden gehen! Dann mach deine Wurzelbehandlung! Woah, Junge! Alter! Ah, und dann hinten an! Ah, ah, ah! Okay, alles klar! Wow! Wuuuuh! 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 Ne, ne! Schwarz da hin, Alter! Komm es wieder unten! Wird auch das erste Flugfeld passiert! So move, Jay! Okay, haben wir! Jay, kannst du hier ganz viel ausrüsten bitte? Cobblestone, Zapp, hier! Cobblestone! Ich bin ja richtig scheiße heute! Ich glaub schon, dass das Geschwister sind! Ja, ich kenn da keinen Untertitel aus! Ich konnte da nicht mehr machen, das tut mir leid! Ich komm vom Dorf! Ja, mach's nix! Ich bin froh, dass ich nur Brüder hatte! Heute schütte ich mich zu! Denn ich hab ja allen Grund dazu! Heute hau ich allen drauf! Na hallo, heute hält mich keiner auf! Zero Points! Das ist skandal! Ey, ich soll doch eigentlich krank fahren! Boah, da geht's ja gar nicht mehr raus! Ich hab meinen, ich hab meinen... Oh, da bin leider ganz schön weit weg! Oh, da bin leider ganz schön weit weg!